So, servus, grüezi und hallo. Welcome back to another video. Ich hab heint e Striker-Build an vom Red Rabbit. Alles auf blau gerollt. Sollte gehen für legendär und heroisch. Bin ich gespannt. Das Build is bestimmt gut, is von ihm selber getestet worden. Schauen wir mal, ob ich jetzt blöd bin dafür, dass ich's spiel. Mal schauen. Wird schon werden, tät ich mal sagen. Irgendwas haut da wieder net hin, weil Medienquelle stimmt da irgendwas net. Is das so? Servus, grüezi und hallo. Welcome back to another video. Ich hab heint e Striker-Build. Jetzt hör ich mich noch doppelt auch noch. Vom Red Rabbit. Klassisch. Warum hör ich mich doppelt? Gerollt. Sollte gehen für legendär und heroisch. Bin ich gespannt. Das Build is bestimmt gut, is von ihm selber getestet worden. Schauen wir mal, ob ich jetzt blöd bin dafür, dass ich's spiel. Mal schauen. Wird schon werden. Ja, das is voll irritierend, tät ich sagen. Jetzt hör ich mich doppelt, warum, weiß kein Mensch net. Weil Medienquelle stimmt da irgendwas net. Oh, das da. So, servus, grüezi und hallo. Welcome back to another video. Ich hab heint e Striker-Build. Jetzt hör ich mich noch doppelt auch noch. Vom Red Rabbit. Klassisch. Warum hör ich mich doppelt? Gerollt. Sollte gehen für. Oh, das müssen wir nochmal von vorne anfangen, da die Garde. Bin ich gespannt. Das Build is bestimmt gut, is von ihm selber getestet worden. Schauen wir mal, ob ich jetzt blöd bin dafür, dass ich's spiel. Mal schauen. Wird schon werden. Ja, das is voll irritierend, tät ich sagen. Jetzt hör ich mich doppelt, warum, weiß kein Mensch net. Medienquelle stimmt da irgendwas net. Oh, das da. So, servus, grüezi und hallo. Welcome back to another video. Ach, da stimmt da wirklich was net. Ich hab heint e Striker-Build. Jetzt hör ich mich noch doppelt auch noch. Vom Red Rabbit. Klassisch. Warum hör ich mich doppelt? Gerollt. Sollte gehen für. Ja, das müssen wir nochmal von vorne anfangen, da die Garde. Bin ich gespannt. Das Build is bestimmt gut, is von ihm selber getestet worden. Schauen wir mal, ob ich jetzt blöd bin dafür, dass ich's spiel. Ah, ich glaub, ich weiß, an was das liegt. Wird schon werden. Ja, das is voll irritierend. Jetzt, Mann, bin ich doof. Ich hab meinen eigenen Stream angeschaut. Ja, das is ja ganz klar. Jetzt geht's aber, gell? Eieieiei. Alter Schwede. Ja, ich bin kein Profi, net. Pleiten, Pech und Pannen inklusive. Aber jetzt halt nochmal von vorn, gell? Das hab ich jetzt eh gesagt, von Red Rabbit, bla bla bla. Das hat man jetzt ein paar Mal gehört. Jetzt weiß dann auch jeder. Katharsis-Maske. Gerollt is das Ding auf Rüstung. Am besten bei Red Rabbit selber nachschauen, der hat es auf seiner Homepage drauf. Die da wäre www.redrabbit.de.cool/builds.html. Das wär so seine Webseiten. Ich tu das dann auch in die Kommentare unten rein, da kann dann jeder mal nachschauen. Sehr gut erklärt, sehr gute Webseiten, auch für andere Builds. Leider is er momentan out of function, der hat kein Internet net. Die nächsten, weiß ich net, 230 Jahr, keine Ahnung, hat's ein Blitz eingeschlagen und er is am Arsch mit seiner Verbindung. Kann nicht streamen et cetera. So, jetzt schauen wir, dass ich mal ein paar Leute find. Moment einmal. Jo. Ja, guten Morgen, Jungs. Frage, es läuft bestimmt legendär. Nee, noch nicht. Ja, ja, gar nix. Gar nix. Das is gut, weil ich bin grad live im Stream, aber ich hab ein Build, ein Striker, hau mich tot von Rabbit. Ich möcht das Ding gern testen. Allein is es ein bissel deppert, weil da schaff ich legendär so überhaupt net. Hat einer Lust, oder zwei, drei, vier, 10, die wo da mitmachen, so jetzt ein bissel? Na, ich weiß jetzt nicht, wie weit das mit dem Raid ist. Ob die jetzt für den Raid vier Leute zusammenbekommen. Ansonsten würde ich da auch mal mitlaufen. Ja, dann spring einer. Ich bin schon live. Ich spring dann wieder in Livestream-Channel zurück. Und wenn's lustig seid, dann springt's dazu. Aber seid euch bewusst, es wird aufgezeichnet und es wird auch jetzt ausgestrahlt. Nur mal so zum Sagen, gell? Also, ich spring jetzt wieder zurück in den annern, ich brauch nur Leit, die wo mitmachen. Oder wär net schlecht, sagen mer so. Wer Lust und Bock hat, kommt dazu und fertig. Ja. Wär fast gut, wenn wir da 5 Minuten Zeit bekommen könnten oder so. Ja, kein Thema net. Ich fang jetzt an und es kommt einfach dazu, e halbe Stunde ungefähr, gell? Bin ich online. Okay. Ja. Oh, alles klar. Ja, vielleicht. So, und jetzt widmen mer uns einmal irgendwas da so. Was haben mer da? Das ist gesperrt, das ist lustig. Probiert, was probier ich denn? Roswell. So. Das will ich echt einmal probieren, ja, da. Also, ich bin jetzt davon net so überzeugt, dass ich das so allein schaff. Aber was net is, kann ja werden. Sie haben Ihr Missionsziel. Lassen Sie sich von nichts aufhalten. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Meine Fresse. Funktioniert aber net so schlecht, gell? Ich leb immer noch. Boah. Scheiß Bomberdinger. Sie wurden zum Gruppenleiter befördert. Ah, ich bin am Arsch. Nein, bin ich nicht. Schwere Verwundung entdeckt. Agent kampfunfähig. Agent getötet. Ja, nochmal von vorn die ganze Gaudi. Ah. Keinen Hive dabei. Sie haben Ihr Missionsziel. Lassen Sie sich von nichts aufhalten. Eins, zwei, eins, zwei, drei. Tja, bin absoluter Held. Jupp, Bomben und am Arsch. Let's try again. Komm, stirb. So, nochmal von vorn. Also, Ferru, also das is net schlecht, aber ich kann net spielen, das is das Problem. Schauen wir mal mit dem Ding. Braucht e andere Position. Ich glaub, ich bleib jetzt weiter hinten da. Scheiß Dinger da immer. Master in Position. Jupp. Ein weiterer Agent hat sich Ihrer Gruppe angeschlossen. Jetzt geht's aber gleich rund hier da. Oder so. Jo, sehr schön. Wobei i jetzt net weiß, wie viel das i umgelegt hab un wie viel die annern. Wahrscheinlich die annern e ganze Hemd voll un i drei, vier. Naja, wie halt immer. Macht aber nix. Wenn i mit dem Ding legendär spielen kann, is das Build net schlecht. So. San alle bei der Muse, ja. Pilz. Schnarchzapfix. Na ja, dann mal weiter. Ah, wenig Begeisterung. Wobei i sagen muss, der Mastermind is unser Teamleader, der wo nur oder ganz viel legendär lauft. Also. Aha. Einer? Hui. Ja, der haut mi net schlecht weg da. Ah, i benemm jetzt da nur meh, trifft nix. Alter Schwede. Oh, leck. Der hat reingehaut. Hab jetzt aber überhaupt nix gesehen, Sack. Eins, noch eins. Oder wieder. Da hinten is e Sniper, oder? So e Sau. Gönnt sich ein Tank. Piss mi jetzt dran, ja. Aha, wo steht der? Scheiß Techniker, Arsch. Den krieg i. So. Jetzt lutscht der. Halt, da kommen dann nochmal welche. Yippie, wo sind sie denn? Yes, genau. Aha. Wo is der? Okay, okay, okay. Was hammer denn? Ja, noch so e scheiß Bombending. Der erwischt die Dinger net. Wow. Du schon, hier is er. Granatendepp. Wo denn wieder? Master. Ah ja. Oh, so geht es. Hab ich ja keine Bullets mehr. Muss ich mir kaufen, paar Schachteln. Ah, Moment. Geht es? Ja. Du bist ein fucking Hund. Ja, der geht aber aa net kaputt, der Sack. Der hat mich wirklich zerlegt. Oh, das war ganz kaputt. Das war ganz schlecht. Mei erste Wahl is das Ding net, do spiel i lieber Techniker. Muss i mol ganz ehrlich sagen. Aber geht scheinbar anders da. Ja, Ticker, sehr gut. Oh, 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 oh. Schlechte Papiere. Oh, oh, oh. I kann net nochmal neu joinen, gell? Bleib i dann wieder liegen. Oh. Mir war do so, als wenn mer bei de Hüttenstiebeln waren. Jungs, jetzt wird's eng. Was soll ich sagen? Agent am Boden. Uh, leck. Und am Arm. Außer Gefecht, das war's dann. Und nochmal von vorne. Dauersterbesendung. Passt da. Sie haben Ihr Missionsziel. Lassen Sie sich von nichts aufhalten. Nochmal. Aber jetzt, gell? Mit Schmackes. Tü, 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 tü. Ich weiß es net, hat sie's mit Absicht stumm geschalten? Oder is mei Channel so eingestellt? Weiß kein Mensch. Ja, der Channel. Boah. Moment. Das kann man designen. Was ist das? So. Stummschalten, nö. Hab ich nix drin. Kanal bearbeiten. Ah! Müsst jetzt gehen? Geht's jetzt? Nö. Na, noch net. Warum geht das net? Berechtigung? Sprechen, ja. Ich kann jetzt net umschalten. Blöd. Naja, hilft ja net. Ich kann eich leider net umschalten. Ich hab keine Ahnung, warum dass das gesperrt is. Ich guck nochmal. Stream Channel. Kanal bearbeiten. Berechtigungen. Verbinden. Ja, da is ja nix rot. Da is ja alles normal. Ja, ich hab keine Ahnung, warum dass das net geht. Mastermind müsst jetzt funktionieren, ha? Hörst du mich? Jetzt hör ich dich, ja. Ja. Muss ich selber ausschalten. Sehr gut. Ja, ich bin frei. Na, aber die anderen nicht. Ja, die anderen müssen auch frei sein. Ich hab alles freigeschalten. Unterdrückt keine Berechtigung. What? Mittels ist nicht frei und Airboss auch nicht. Das gibt's ja net. Muss ich das bei, ach, kann net sein. Soll ich bei jedem einzeln machen? Ja, wahrscheinlich. Aber what the, die sind net stumm geschalten. Ich hab das bei Kanalberechtigung, hab ich doch. Kanal bearbeiten. Berechtigungen? Ja, das muss funktionieren. Ah, was weiß denn ich? Leck mir am Arsch. Hilft ja net. Ja, das geht auch so. Die wissen ja, was Sache ist. Naja. Die hören dich ja. Und mich jetzt auch wahrscheinlich. Ja, die hören's ja so auch, ja. So. Keine Berechtigung, ja, keine Ahnung. Ich hab das eigentlich so eingeschalten, dass jeder reden darf. Ich hab eigentlich nirgends irgendwas blockiert. Scheiße. Was soll's, geht jetzt net. Oh, ich bin, da trifft nix. Das is net mein Tag heut. Na ja, halb so wild. Ich hasse Legendär, hab ich das schon mal gesagt? Machen wir doch alle irgendwie. Ach, geh. Ah, das Build is jetzt net meins, muss ich ganz ehrlich sagen. Das is net schlecht, weil ich lang überleb, auch wenn ich weiter vorn steh. Aber angeblich soll das für Solo sein. Wo denn? Da denn? Ich bin mit dem Striker-Set einfach net warm, weil die das Stacks aufbauen. Da müsst ich theoretisch immer mit der Pumpgun schießen, damit ich die Stacks aufbring. Aber wie soll das bei Legendär gehen, ohne dass ich viere geh? Ja, jetzt hauen sie mir alle weg da. Ja! Witzig. War klar. Oh, thank you. Haut da aber auch Schaden raus, Alter. Wieder so e schnelles Ding da. Wo is denn der Technikfuzzi? Achtung, Läufer. Noch einer irgendwo, oder? Ja, da. Ja, da, da, da. Da is er. Kommen noch mehr, aber. Hinten in der Ecke. Ah, den schnapp ma sich, wenn sonst keiner mehr kommt. Yes. Bleiben wir hier hinten? Ja, ich trigger die mal, gell? Ja. Kuckuck. Hallo, ihr Säcke. Da kommt kein Dicker. Nee. Oh. Da hab ich keine Bullets mehr. Präzision gleich 0. Wo is denn das, der Scharfschützen? Ah, da hinten. Hubschrauber. Ah, der kommt hin. Dicker. Ja, mir hilft die ganze Heilung nix. Achtung, zweiter Hubschrauber. Da is noch e Dicker. Meine Fresse. Ja. Rucksack is aber weg. Aha. Wo is der? Der fertig gemacht. Jo. Hab ich net gesehen. Ach, da is. Oh, Hund. Wo is denn der Sauhund? Der schießt mir aber ins Kreuz, der Pfeifenkopf. Werd ich aber bitterböse. Na ja. Kommen da noch welche? Nee. Alles gut. Jetzt genau das dritte Mal, dass ich rus, weil legendär spiel. Ja, is nich ohne. Also, ich weiß net, aber das Bild hat irgendwas. Aber da würd ich trotzdem net spielen. Ja. Muss ich ganz ehrlich sagen. Ich würd Techniker spielen, also zumindest bei Roswell. Vielleicht, wenn ma legendär im Summit rennen. Ja, ich weiß. Also Belastungstest. Ah, Belastung nicht standgehalten. Ah, ich komm. Der war fies. Der braucht so lang, bis er an umnietet. Das scheiß Striker-Ding, da wär jetzt irgendwie Heartbreaker oder irgendwas anderes besser, glaub ich. Ich weiß auch net, für was das er's gemacht hat. Ich glaub, dass er's für Summit gemacht hat. Ich hab jetzt eigentlich gar net gelesen. Kann ich da rauf? Nee. Was da, ma da bleiben? Die Notfalltasche? Die Arktos-Notfalltasche? Braucht keiner. Was? Hast gekriegt, oder was? Ja, ja. Respekt. Ich brauch kee Sau. Glaub ich mal. Bleibt es da hinten, oder was da ma mir? Würd ich fast sagen. Okay. So, sin ma. Die hauen das Ding weg wie nix. Da steht schon einer. Aha. Ja, sicher. Zwei Schüsse und mein Schild war weg. Das ist unglaublich. Na. Oh, genau. Der ist da hinten, der Sack. Wo da hin? Hol ich. Für Medikits find ich gar net, was ich da brauch. Ja. Nicht zu weit vor. Kommt noch nix. Warte mal. Oh, drei Hubschrauber. Wunderbar. Und da is aa einer. Sagt mir das keiner? Da steht wieder voll drin, oder? Ja. Unglaublich. Ich hab das Ding sogar mal alleine gespielt, aber bei der letzten Sequenz is mir dann ausgegangen. Hab ich aber ein Technikerbild benutzt und for Shoot to Loot. Also das Ding, das war net schlecht. Dauert ewig, bis du durch bist, weil du musst echt mit Vorsicht walten. Na ja. Wird doch. 10 Minuten hab ich noch Zeit. Dann is Schicht im Schacht. Wern mer nimmer ganz packe wahrscheinlich. Nee, nicht wirklich. Aber schon Dankeschön, dass ihr mal mitgemacht habt. Hey, den hatt ich auch noch net. Aber ich spiel mit em Charakter, das is mein zweiter Charakter und da is die Uhr noch gar net voll bei dem. Ui. An dem kann's wahrscheinlich auch liegen. Den juckt es gar net, dass ich hinter ihm steh. Jetzt. Warum reden wir überhaupt darüber? Weil es wichtig ist. Falls mir etwas zustößt. Ihnen wird nichts zustoßen. Harlan, Schluss jetzt. Wenn etwas passiert, wenn ich sterbe, müssen Sie es benutzen. Sie haben Angst vor uns. Tja. Das können wir gegen sie verwenden. Und die haben Sturmgewehre, die sie gegen uns verwenden können. Wir werden hier sterben, wenn wir nichts unternehmen. Ein Selbstmordkommando ist Wir können gewinnen, wenn wir sie überraschen. Es gibt nur noch eine Handvoll Wachen auf der Insel. Toll. Du bist auf ihrer Seite. Und auf der stehen wir alle. Dafür haben die gesorgt. Schwere Verwundung entdeckt. Tja, Sniper. Ach, da oben. Alles klar. Agent kampfunfähig. Jetzt da bleiben und Gerät draufschmeißen, gell? Ja. Muss ich warten. Cooldown. Einer noch. Oben auf dem Ding steht er. Nee, sind zwee. Ich hab zwee gesehen. Fucking Techniker. Ja, der haut wieder ab. Na, zwoa stehen am Boot. Rüberlaufen kann ich noch net, oder? Dann kommen die annern ooch. Ah, dann kommen se alle noch. Scheiße, zieht noch praktisch. Ja. Und der heilt die Dinger immer wieder. Wenn eener rübergeht, dann müssen die annern ooch, dann läuft der Countdown ab. So wird das nix. Können sogar drei sein. Ein Drohnenfuzzi ist auch noch da. Ja, der steht ganz hinten. Ganz rechts. Zwee auf dem Boot. Einer kommt jetzt. Ja, gut. Der andere kommt linke Seite. Ah, meine Zeit läuft ab, verdammt. Oh, scheiße, Jungs. Für mich war's das jetzt. Okay. Es tut mir leid, aber meine Zeit. Real life rules, weißt du, wie es ist. Ja, ja. Immer wieder das Gleiche. Ich bedanke mich recht herzlich bei euch, gell? Kein Problem, weißt du. So. Servus, pfiat euch. Ja, servus.